Bern gegen United. Bern, Digga. Easy peasy. Wir glauben an uns. Lost. Wir haben CA7. Zeig's Ihnen, Christiano. Na, was sagst du dazu, Bern? Wir glauben immer noch an uns. Glauben kannst du in der Kirche, Digga. Yesa. Zeit für unsere Geheimwaffe. Jesse. Ja, Coach? Time to shine. Christiano, du gehst raus. Warum? Das Einzige, was du heute triffst, ist die Stadion Security. Also, raus. Oh, Mann. Ja. Das ist jetzt nicht passiert, oder? Tja, United. Willst du unser Geheimnis erfahren? Ja, klar. Na, sag schon. Wir glauben an uns. Wir glauben an uns. Boah, komm, halt's Maul.